Schönen Juten Tag! Herzlich Willkommen, Brett-Kollegen, in einer neuen Folge. Holy Shit, das war der Jürgen Horvath und wir sind bei dem Team Horvath in Berlin. Viel Spaß! Heute ist Samstag, hier in Berlin, in dem Velodrom. 14 Start am Start gewesen, 1 gegen 1. Ich bin auch leider rausgeflogen wie Yannick und ein paar andere Leute halt. War ein bisschen schade, Bord geboren im zweiten Run. Aber ich mein, halt ein anderes System hier und von daher schon alles easy. Ich bin auch immer noch ein paar Mal auf dem Bonds Team. Ich bin auch letztens noch auf Tour. Und das ist die zweite Mal in Deutschland. Wie viele Mal haben Sie gehört? Wie viele Mal haben Sie gehört? Oh, Moment, Moment, sorry. Wir haben das schon wieder gemacht. Das ist ein bisschen schwer zu hören. Was war die erste Frage? Wie viele Mal haben Sie gehört in Deutschland? Ich bin in Deutschland eine Minute. Ich bin in Deutschland mit diesem Mann. Wir haben ein paar Lippen gefangen. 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 Es war wirklich Spaß. So, jetzt ist es für die zweite Mal. Wie liefst du das Ganze? Es ist ziemlich gut. Ich liebe es, die ganze Weltcup-Events zu machen. Es ist ein bisschen verrückt, wie es auf der Karte ist. Es ist ein bisschen so. Ich habe es nicht gestern, während der Karte, aber heute habe ich es ein bisschen gefangen. Ich habe meinen Auto gebrochen. Aber ich habe hier einen neuen Setzen gelegt. Wir werden es gehen. Die Rams sind ein bisschen groß, wegen der BMX. Ist das ein Problem für dich? Ist es wirklich süß? Oder ist es ein bisschen anders? Es gibt mir einen Vorteil, weil es nicht wie ein normaler Streetpark ist. Es gibt große Trannien. Ich kann auch große Trannien skaten. Ich kann nur so gut als die Straße skaten. Es ist ein bisschen gut für mich. Du skatest in Burt, auch? Ich skatest in Burt ein bisschen. Ich habe einen Frontside-Grind und habe so hart auf Anthony Furlongs Board. Ich denke, dass ich auf der Burt-Ramp stehe. Oh, okay. Ich werde dich später auf der Karte sehen. Ja, definitiv auf der Karte sehen. Ja. Viel Spaß. Danke, man. Oh, Out from the Green Room, b****. Wie ist es gelaufen? Eigentlich gar nicht so schlecht. Aber ich bin rausgeflogen. Im ersten Run ein bisschen verkackt. Im zweiten Hut gefahren. Dann nach vorne gewesen. Aber Alex dann im zweiten Run. Einfach super gefahren. Aber gegen Alex verkackt ist das okay, oder? Ja, ist okay. Wir sind halt Kumpels. Ich wollte ihn auch nicht rausschmeißen, aber ich wollte natürlich auch gewinnen. Also. Ist beides gut, weißt du? Insgesamt war okay. Ja, okay. Wir kriegen ja alle Geld. Ist ja nicht so. Ja, Alex. Guter Run. Bist du weiter? Ah, ja. Hab ich gehört. Und? Parken? Ja. Das Geld neben, ne? Also ist nicht mein Lieblingspark auf jeden Fall. Aber heute hatte ich auf jeden Fall ein bisschen Glück. Ist gut gelaufen, ja. Ja. Auf jeden Fall. War gut. Willst du morgen dann noch irgendwie was oben draufsetzen, oder versuchst du das gleiche nochmal abzuspielen? Ah, halt mit ein paar anderen Tricks. Aber im Endeffekt ungefähr das gleiche. Stay on und dann? Stay on. Versuche auf jeden Fall. Ja. Alles klar. Alex, Glückwunsch morgen. Danke noch. Ja, Sascha Steinhorst neben mir. Er ist mitverantwortlich für die Organisation, arbeitet für World Cup Skateboarding. Ist schon seit zig Jahren dabei. Und eigentlich halb Deutsch. Deswegen weiß ich nicht, ob ihr jetzt Deutsch oder auf Englisch sprechen soll. So talk Twish or German. A little bit of both. Beides. Beides. Ja. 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 Bis zum nächsten Mal in Berlin. Berlin. Jawohl. Hey, well geht's Dave Duncan in Berlin, Germany, hier in Rome. Ich habe schon einen schönen Zeit in Deutschland. Ich weiß, New Europe was a hot place to skate and I've been having fun ever since and a big part of my life here in Germany has been Titus and all the boys over there and all the Muster Masterships in Dortmund and good years, so I just want to say congratulations to Titus on 30 years of skateboarding, keeping it going here in Europe and good luck hopefully you have 30 more, we'll see you next time Ja ja, daggers! you